Der Mensch. Ein fantasiebegabtes Wesen. Dank seiner Fantasie kann er sich die unglaublichsten Geschichten vorstellen. Und dank seiner Sprache kann er diese Geschichten anderen Menschen erzählen. Jeder macht sich dabei sein eigenes Bild. Deswegen kann man mit Büchern und Hörspielen seiner Fantasie so wunderbar freien Lauf lassen. Dieses Erlebnis bieten wir jetzt auch in einem voll interaktiven Spiel. Mit einfachen Gesten bewegen sich die Spieler frei in der Hörspielwelt. Vor mir befindet sich das Meer, das heruntergekommene Gasthaus. Führen Dialoge. Ihr seid dann wohl der Anführer der Banditen. Ha! Was hat mich verraten? Verwenden Gegenstände. Der Schlüssel hat tatsächlich gepasst. Lösen knifflige Rätsel. Was denn? Ich kann hier gar keinen Eingang erkennen. Und erleben so das Abenteuer der eigenen Vorstellungskraft.